Stacks Leap Wine Cellars aus dem Napa Valley gehört zu den klingendsten Namen Kaliforniens. Gerade die Cuvée Atemels aus Cabernet Sauvignon und etwas Merlot gehört zu den Größen des amerikanischen Weinbaus. Die Dichte und zugleich kühle Frucht wird von feinen Holz- und Gewürznoten umspielt. Für mich ist dieser Wein Bordeaux made in the USA.